Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Toshiba. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Toshiba komische Geräusche macht, kann das auf ein Problem mit der Festplatte oder dem Lüfter hindeuten. Diese Geräusche können entstehen, wenn sich Staub oder Schmutz angesammelt hat oder wenn die Hardware beschädigt ist. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, könnte das zu einem vollständigen Ausfall des Geräts führen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Pinzette, einen Staubsauger und eventuell neue Schrauben oder einen Lüfter. Um deinen Toshiba zu öffnen, beginne damit, alle Schrauben auf der Unterseite zu entfernen. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Hebe vorsichtig das Gehäuse ab, um keinen Schaden zu verursachen. Prüfe nun, ob der Lüfter oder die Festplatte die Geräusche verursacht. Der Lüfter befindet sich normalerweise in der Nähe des Kühlkörpers, während die Festplatte leicht zugänglich ist, sobald du das Gehäuse geöffnet hast. Wenn du den defekten Lüfter gefunden hast, ziehe vorsichtig die Kabel ab und entferne die Schrauben, die ihn halten. Achte darauf, dass du keine anderen Komponenten beschädigst, wenn du den Lüfter herausnimmst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze den neuen Lüfter ein und schraube ihn fest. Schließe die Kabel wieder an und überprüfe, ob sie gut sitzen. Achte darauf, das Gehäuse wieder sicher zu schließen und alle Schrauben wieder an ihren Platz zu bringen. Teste dein Gerät, um sicherzustellen, dass die Geräusche verschwunden sind und alles einwandfrei funktioniert. Um zu verhindern, dass solche Probleme in Zukunft auftreten, empfehle ich dir, regelmäßig deinen Laptop zu reinigen und die Lüftungsschlitze frei von Staub zu halten. Achte darauf, deinen Toshiba nicht über längere Zeit auf weichen Oberflächen zu benutzen, da dies die Luftzirkulation beeinträchtigen kann. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.